Himmler! Himmler. Wenn ich tot bin, werdet ihr noch genug Politik machen müssen. Unter ein ausgerechnet Himmler! Getreust in der Treue. Das ist der schlimmste Verrat von allen! Göring, ja. Korrupt, immer schon. Wer, ja. Ein weltfremder, unbereichenbarer Künstler. All die anderen, ja, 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 ja! Um sich zu autorisieren, behauptet er, ich wäre krank! Ja, vielleicht schon dort! Dieser Versager, dieser Schmarratt. Allein dafür müsste man ihn an die Wand stellen. Falter, Falter! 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 Falter!